du bist im Bild. Lass mal Mama Platz da. Was noch ein Kanister Wir da? gucken uns jetzt an, wie die Profis hier ein ordentliches Feuer anzünden. Erstmal Sprit da drauf. Halt mal ein Feuerzeug rein. Oh weia, oh wei. Da passiert mal nichts. Man sieht, dass man nichts sieht. Klaus, mach mal ein bisschen Feuer da rein. Ja. Gleich in die Hand von. Hier kommt noch. Oh! Sauber! So machen echte Männer Feuer! Geht doch! Er hatte vorher auch keine Haare, jetzt hat er auch keine mehr. Ach was, so machen echte Männer Feuer! Zack! Ich glaube, das riecht im Moment sehr gut. Gut, dass ich das im Film festgehalten habe. Wie geht's uns denn jetzt? Alles gut, ja klar. Alles gut.